Hallo liebe Fußballfreunde, 2. Bundesliga 2023-2024, 2. Spieltag, FC Baden-Bonn 07 gegen VfL Osebruck, Entgibnis 1 zu 1. FC Baden-Bonn 07, Huta, Stadt 11, Huta, Heuer, Top, Müller, Hofmeier, Kurta, Kinsombi, Schuster, Ezwam, Rosi, Musiha, Kuntha, Stadt 11, VfL, Osebruck, Grill, Rokig, Krampfi, Wahn, Wermann, Klein Hansel, Talingsmeier, Kunze, Teche, Neumann, Ecke, Enger, Ecke, Lacht, weit, das war's von SC Baden-Bonn 07 gegen VfL Osebruck, 21 Uhr 46.